Ich schlafe überall, egal ob im Wald, am Fluss, auf Kuhweiden, auf Bänken, auf dem Berg, in Lost Places, in der Höhle, unterm Felsen oder im Tiefschnee. Hier vorne ist überall Tiefschnee. Und je höher wir laufen, desto mehr Schnee kommt. Ah, scheiße, ich hab meinen Schuh verloren. Jetzt ist das alles voller Schnee. Jetzt ist etwas Schnee in meinem Schuh drin, was gleich auftaut und meinen Fuß nass machen lässt. Oh, scheiße. Oh, ich bin hier komplett bis zum Knie eingesunken. Das ist richtiger Tiefschnee hier. Alter. Sieht anstrengend aus. Oh mein Gott. Die ganze Zeit. Oh, das ist richtig beschissen hier rumzulaufen. Geht hier die ganze Zeit hier weiter. Das strengt extrem an. Und dieses Schnee, das ballert hier die ganze Zeit gegen meine nackten Beine durch. Und das zerkratzt das Ganze total. So ein richtig verschneiter Weg mit Schwierigkeit. Richtiger Tiefschnee. Ich bin schon wieder eingesunken. Und guck mal, es schneit schon wieder. Es ist Winter. Also hier ist Winter. Normalerweise haben wir fast April. Hier ist schon wieder so ein Scheißweg, wo man die ganze Zeit einsackt. Ich habe gerade mein Grödel verloren. Ich muss das gerade wieder aufgraben. Es geht hier die ganze Zeit so. Es ist richtig anstrengend. Alter, ich kann hier nie langlaufen. Es wird immer dunkler und, guckt euch mal diesen ganzen Nebel hier vorne an. Der wird immer dichter. Der wird genauso dicht wie mein Kopf. Es regnet, mein ganzer Tarp sickert rum und ich bin irgendwie nass. Ich muss das richten. Das gehört weg. So sieht Tiefschnee aus und nicht anders. Seid ihr schon mal durch so einen Tiefschnee durchgelaufen? Schreibt es mir in die Kommentare rein.